Meine Eigenwohnung. Moin, liebe Lüd. Schön, dass Sie hier reinschauen. Ich bin Anke Kell, Dramaturgin am Ohnsorg-Theater und gemeinsam mit Nora Schumacher die künstlerische Leitung im Großen Haus. Und Nora, was machst du gerade? Ich inszeniere Barfoot in Park. Genau, und wir werden jetzt so ein bisschen über das Stück plaudern, damit Sie einen Eindruck bekommen, worum es so geht und wie die Inszenierung hier auf diese Ohnsorg-Bühne gekommen ist. Nora, ich habe hier so einen Fragenkatalog. Ich gehe den mal einfach ganz locker mit dir durch. Ja. Ja, also es geht ja in diesem Stück um ein junges Paar, das gerade mal so eine Woche verheiratet ist und gerade die Flitterwochen erlebt hat und jetzt in die gemeinsame Wohnung zieht, in der erstmal noch nichts steht. Sie kriegen einen vagen Eindruck von dem, was sich hinter uns befindet. Hier ist wirklich alles leer. Und es zieht, es ist kalt, die Heizung funktioniert nicht, es ist Februar. Das heißt, gemütlich ist es nicht. Aber Conny, die Hauptfigur in dem Drama oder in der romantischen Komödie vielmehr, versucht das Beste draus zu machen und lässt sich nicht entmutigen, während Paul, ihr frisch angetrauter Ehemann, den ersten großen Prozess vor der Nase hat als Jurist und ein bisschen angespannt ist, kann man sagen. Hinzu kommt dann noch der recht unkonventionelle Nachbar Victor Velasco, der auf dem Dachboden lebt, also sogar noch über dieser Wohnung, und diese Wohnung, in der Conny und Paul wohnen wollen, als Zugang benutzt. Und dann fehlt noch in dem Potpourri die Mutter von Conny, die auch sehr eigensinnig, ein bisschen einsam, ein bisschen speziell ist und auch Conny durch ihre Ansichten etwas herausfordert. Insgesamt haben wir hier nicht zuletzt vergessen den Telefonmann, der auch noch etwas dazu beiträgt, dass wir ein buntes Personal auf der Bühne haben, das eine charmante Geschichte erzählt über Liebe, Verlust, Sehnsüchte und natürlich auch den Ausbruch aus dem Alltag. Jetzt habe ich es wirklich sehr stark eingedampft. Natürlich müssen Sie herkommen, um sich das Stück anzuschauen. Ich will ja nicht alles verraten. Aber jetzt fange ich mal an, dich was zu fragen. Also, diese Geschichte klingt ja eigentlich schon so in der Erzählung als nicht unbedingt gebunden an eine Zeit. Sie kommt aus den 60er Jahren. Was macht sie denn aus deiner Sicht so zeitlos? Zeitlos sind auf jeden Fall die Konflikte. Also gerade die Konflikte dieses Paares, Paul und Conny. Da geht es vor allen Dingen um die Unterschiedlichkeiten, um die unterschiedlichen Bedürfnisse, um die unterschiedlichen Ansichten, die da aufeinander prallen. Und das kann in den 60er Jahren stattgefunden haben oder auch in 50 Jahren. Das ist wirklich komplett zeitlos. Okay. Trotzdem haben wir hier natürlich ein 60er-Jahres-Setting, was, ne, mehr oder weniger, ein Zitat. Andeutungen, ganz Andeutungen, genau. ja. Die Figuren, habe ich ja schon erwähnt, sind ja so ein bisschen speziell. Ne? Also Conny ist sehr ungestüm, Paul ist vielleicht ein bisschen zu spießig, Velasco ist möglicherweise ein bisschen zu unkonventionell und die Mutter vielleicht auch ein bisschen zu anstrengend. Je nach Interpretation. Trotzdem, es sind unglaublich charmante Figuren, für die wir ganz viel Sympathie aufbringen. Wie schafft das Neil Simon, dass er eigentlich immer jeder Figur so einen kleinen Makel vielleicht, so eine Unzulänglichkeit gibt und wir sie trotzdem da und vielleicht auch gerade dafür lieben? Ich wollte gerade sagen, gerade dafür im Zweifel. Und was die Figuren eint, ist, dass alle ein ganz großes Herz haben und das Herz am rechten Fleck. Also bei allen Konflikten und allen Verhandlungen, die da geführt werden. Und wenn es auch noch so hoch kocht und man sich Fiesheiten an den Kopf wirft, du merkst, dass ein guter Kern in jedem steckt und man eigentlich zusammenkommen will und das in der Situation vielleicht nicht unbedingt hinbekommt. Und was auch alle verbindet, und das liegt natürlich an Neil Simons Schreibe, das ist der Humor, der in allen diesen Figuren steckt, diese feine Ironie, die einen sehr für sie einnimmt. Und was ich auch noch so charmant finde, ist, dass jede Figur am Ende der Geschichte mit einer Einsicht über sich selber rausgeht. Und das macht die ganze Sache auch nochmal nahbar und sympathisch, wie ich finde. Es geht ja wirklich auch viel, wie du schon sagtest, ne? Also um Figuren, die wir kennen, Eigenarten, die uns vertraut sind, wo wir uns wiedererkennen können und sowas. Und natürlich auch um so etwas Kompliziertes wie lebt man eigentlich zusammen? Ich glaube, das hängt ein bisschen von der Paarkonstellation ab.
es gibt ja dieses Prinzip gleich und gleich gesellt sich gern. Ich würde behaupten, dass da weniger Konfliktpotenzial ist und dass die das im Alltag miteinander leichter haben als die Paare des Prinzips Gegensätze ziehen sich an. Und das ist ja bei Conny und Paul der Fall. Die sind einfach so unterschiedlich und das kann gar nicht funktionieren, ohne dass man aufeinander knallt. Aber im Zweifel würde ich sagen, unterm Strich ist das vielleicht durchaus interessanter als immer Harmonie, wobei dem Prinzip natürlich auch was zu gewinnen ist, will ich jetzt gar nicht schlecht reden, aber es hat eben auch eine Kraft und eine Dynamik und macht die Sache vielleicht weniger langweilig. Und natürlich auch wirklich, dass man sich nicht unterjochen lässt, ne? Also von den Aufgaben, die das Leben einem so stellt und die einen ja auch verändern können, also die einen prägen können, dass man immer irgendwie auch in sich so ein Fünkchen Freiheit bewahrt und sich denkt, ich könnte jetzt hier auch genauso gut im Regen raus in den Park. Das ist im Zweifel Conny, die das immer wieder hineinbringt. Ich glaube, Paul hätte auch gern ein bisschen mehr Ruhe in seinem Leben, aber sie ist auf jeden Fall der Typ, der das auch braucht und immer wieder anpiekt. Das wird nie ruhig bei denen werden, das glaube ich. Okay. Das bleibt so. Das Stück, Neil Simon ist ja ein amerikanischer Autor, also das Stück spielt, oder auch alle seine Stücke spielen eigentlich, okay, ich will jetzt keinen Fehler machen, vielleicht nicht alle, ich habe es nicht genau überprüft, aber die meisten spielen in New York, die Stadt, die er am besten kennt. Bei uns spielt das Stück in Hamburg, wie man sieht. Wir sprechen hier Plattdeutsch. Ja, Luft. Gute Arbeit, Eddie. Jo, bin lauter. So, nun habt sie ihr eigen Telefon. Mein eigen Telefon. Funktioniert das all? Der Anschluss läuft sie 2 Minuten ab, seht ihr reden. Wohin kann ich anrufen? Gab es da eigentlich irgendwie für dich Unterschiede, also in der Herangehensweise, dass du denkst, okay, jetzt muss ich daran denken, das ist ja Hamburg, das ist ja nicht New York. Also sind das Gedanken, die dich bewegt haben in der Übertragung? Dafür war ja in erster Linie Frank Grupe verantwortlich. Der hat das Ganze übersetzt und der spielt im Übrigen auch den Telefonmann. Und wir haben uns im Vorhinein aber natürlich darüber unterhalten und fanden das beide irgendwie, also gar kein Problem und irgendwie völlig klar, dass man das nach Norddeutschland transportieren kann, das Stück. Was ich kniffliger fand, und das auch vor allen Dingen ist Frank zu verdanken, dass ihm gelungen ist, die Momente, die dann doch eben sehr 60er Jahre verhaftet sind, ein bisschen zu entstauben und zeitgemäßer zu erzählen. Also es gibt zum Beispiel Witze, die so aufgebaut sind, dass sie ganz klar auf Kosten von Minderheiten gehen. Da hast du dir früher keine Gedanken drüber gemacht. Heute tut man das und zwar aus guten Gründen. Und siehe da, man kriegt Witze entsprechend heutigen Maßstäben sozusagen hin und das ist genauso lustig. Man muss niemanden verletzen und trotzdem ist es witzig. Das war, glaube ich, die größere Herausforderung, das ins Heute zu kriegen, als den Transport von New York nach Hamburg. Ja, ist ja immerhin, sind es ja auch 2 Metropolen. Siehst du? Mit großen Parks. Komme ich nochmal drauf. Zur Arbeitsweise. Also genau, Komödien sind ja so ein Genre für sich und Loriot, der Großmeister der Komödie, hat ja tatsächlich auch mal irgendwann, oder man hat über ihn gesagt, dass die Dreharbeiten zu seinen Sketchen auch ein bisschen anstrengend waren. Ne? Also sehr pedantisch und wir lachen uns tot, aber die Schauspieler hatten vielleicht nicht immer so viel zu lachen dabei, ständig zu wiederholen und so. Wie geht's dir eigentlich dabei, wenn du Komödie inszenierst? Ich bin da sehr bei Loriot. Ich glaube, dass Komödie Präzision erfordert. Es geht dann häufig ums Timing und gerade bei Slapstick, da war Loriot ja Meister seines Fachs, braucht es Präzision. Und gerade wenn mehrere Figuren daran beteiligt sind, dann sind Verabredungen umso wichtiger. Und dann musst du Dinge so bauen und so üben und so konstruieren, dass sie jeden Abend wieder funktionieren, also reproduzierbar sind. Und dieser Weg ist anstrengend. Das schüttelt man nicht aus dem Ärmel, das bedeutet ganz viel Arbeit. Und ja, auch ich kenne die Situation, dass Schauspieler irgendwann sagen, nicht nochmal, aber ich finde, dass es sich lohnt, daran zu arbeiten, denn nur so funktioniert es. Sonst ist es halbherzig, dann verrutschen Pointen, Timing funktioniert dann eben nicht mehr, aber Komödien sind davon abhängig. Insofern lohnt sich Präzision. Ja. Ausdauer. Gab es eine Szene, die du besonders schwierig fandst? Möchtest du das verraten oder eher nicht?
Weil es gerade so frisch ist, wir sind jetzt noch im Probenzustand, 1,5 Wochen vor der Premiere, wo das hier aufgenommen wird. Weil es gerade so frisch ist, wir haben uns heute mit etwas beschäftigt, was das Publikum nicht sieht. Denn es gibt einen großen Umbau vom ersten auf den zweiten Akt, und zwar mitten im Stück. Nicht in der Pause, sondern mitten im Stück. Das heißt, der Vorhang geht zu. Und unsere Challenge war es, weiß gar nicht, wie viele mittlerweile wir waren, also 7, 8 Leute. Also Requisite und Maske und jemand von der Technik. Und alle Schauspieler packen mit an und versuchen, diesen Zustand der Wohnung aus Akt 1, nämlich ein Apartment im Renovierungszustand, in ein ausformuliertes Liebesnest, liebevoll möbliert zu verwandeln. Und das in kürzester Zeit hinzubekommen, erfordert ebenfalls viel Präzision. Ja. Und das war knifflig heute. Fand ich viel kniffliger, ehrlich gesagt, als die Szenen. Da hat man auch mal Momente, wo irgendwie man drüber wegkommen muss oder nochmal drüber schlafen und öfter an Dinge nochmal herangeht. Aber ich würde keine Szene herausnehmen, die irgendwie besonders knifflig war. Unterm Strich hat das alles sehr, sehr viel Spaß gemacht. Ja. Schön. Wir haben ja in New York, ne, haben wir den Central Park, ist ja klar. Wenn man sagt, da ist Barefoot in the Park, glaube ich, ist der Originaltitel, ne? Da meint man natürlich den Central Park. So, was ist denn das jetzt in Hamburg? Sie benennen es nicht. Es gibt eine Szene, wo die Mutter beschreibt, wie umständlich sie mit dem Auto zu Conny und Paul gelangt ist. Und daraus ergibt sich so ein bisschen die Ecke Dammtor. Insofern könnte es Planten und Blumen gewesen sein. Passt ja auch irgendwie, ne? So. Oder? Ja. Gucken. Okay. Ja, danke schön, dass du dir die Zeit genommen hast hier in den Endproben für so ein kleines Gespräch und alles Gute, toi toi toi. Ja, also dir auch, ne? Ich bin wir sind wir sind ja da auch irgendwie verbunden und wir freuen uns, wenn Sie kommen und sich das Stück bei uns anschauen und danke fürs Zuschauen, Zuhören. Tschüss. Tschüss. Ich ha eigens gar nicht für und willkommen. Man, ich wär mit Tant Henny Tonté in Altona in Lot. Dort dach ich mi, kiek ich für ein paar Minuten vorbei. Dat ich wär da noch Hus für. Liegt ihr op'n Weg? Op'n Weg noch nie in Steken? Ja, wir sind der Elbschoss hier führt, denn der Max-Brauer-Allee lang, wieder ob des Dresemannstraße, links Richtung Bunker, an Planten und Blumen vorbei und über die Kennedy-Brücke. Nur fort wie über Roter Baum hin, nur Eimsbüttel, bin Karkow, Diebsteig, scharf rechts, denn Volkspark ob der Autobahn und von Othmarschen Trüchtern in Steten, das ist kein Umweg.